Guten Tag miteinander. Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute gibt es ganz ein kurzes Video und ganz am Schluss, also wir reden jetzt noch kurz über Bremsen, über Bremsbeläge und ganz am Schluss spiele ich euch noch ein Video ein. Wir haben gestern bei einem Kunden eine HJS Downpipe verbaut. Er hat bereits eine Miltec Auspuffanlage und also ich muss wirklich sagen, es tönt echt gut. Ich hoffe, auf dem Video sieht man es dann oder man hört es dann auch ein bisschen, dass es ein bisschen tönt. Wir haben einfach schnell Kaltstart und rausrollen und schnell ein bisschen wegfahren. Das kommt einfach ganz am Schluss von diesem Video. Zurück zum eigentlichen Thema. Ihr seht es da hinten, das Auto ist im Lift. Ich bin gerade am Bremsklötz tauschen. Ich gehe wieder zurück zu den Originalen, einfach für den Winter. Ich habe das Auto jetzt mehr oder weniger schon wintertauglich gemacht. Ich habe Frontlippen weg, Seitenschweller sind weg. Einfach so, dass man auch im Schnee fahren mit dem Auto. Was ich gemerkt habe, ist, obwohl die Klötze schon ab 50 Grad relativ gut funktionieren, also im Sommer ab der ersten Bremsung tipptopp. Ich war gestern recht in den Bergen oben, bin bei minus 9 Grad im Schnee gefahren und da wird es dann schon, die erste Bremsung ist nicht viel los, das muss man schon sagen. Und dort sieht man halt auch, dass Sportbeläge ihre Berechtigung haben, auch ihren Einsatzzweck wirklich haben und auf der Rennstrecke haben es sensationell funktioniert, aber jetzt halt wirklich ab 50 Grad bedeutet halt im Winter, wenn man minus 5, minus 10 Grad hat und der Fahrtwind kommt von vorne rein, dann sind die Bremsklötze und Scheiben natürlich eiskalt und wenn man dann das erste Mal drauf steht, passiert halt nicht viel. Ich kann es noch nicht beurteilen, wie es ist mit den originalen Klötzen. Ich gehe davon aus, es wird ein bisschen besser sein und darum tue ich jetzt einfach die originalen Klötze wieder rein. Warum ich jetzt das Video mache, geht nicht darum, zu euch zu erzählen, wenn ich welche Bremsklötze fahre, sondern mir geht es um Folgendes. Die einen haben es vielleicht schon gemerkt, die sicher schon mit den originalen Klötzen auf die Rennstrecke gegangen sind, haben sicher schon gemerkt, die Klötze gehen, wenn es heiß ist, runter wie Eis in der Sonne. Ich habe jetzt 7'500 Kilometer drauf. Davon sind 5'500 Kilometer mit dem Endless-Belag. Der Endless-Belag hat nebst den 5'500 Kilometer hat der Hockenheim auf dem Buckel. Also wir sind, ich weiß nicht, 10, 15 Runden sind da vielleicht gewesen. Ja, 15 vielleicht. Hockenheim gefahren, Sportautotest. Und ich bin jetzt vor ein paar Wochen in Arnaud Durin und dort 30, 40 Runden bis dort umeinander gefahren. Also hat recht etwas zu tun auf der Rennstrecke. Und auch sonst ein bisschen Pässchen fahren und einmal auf der Autobahn bremsen und so weiter. Einfach irgendwo 5'500 Kilometer hat jetzt der Belag drauf. Davon zweimal Rennstrecke. Der Originalbelag hat nie Rennstrecke gesehen und die ersten 1000 Kilometer beim Einfahren bin ich wirklich gefahren wie eine Oma. Ich habe kaum bremsen, ich habe kaum Gas gegeben, wirklich einfach zum Auto schonen. Also der Belag hat etwa 1000 Kilometer ein bisschen Alltagsfahrten bekommen und 1000 Kilometer Oma-Fahrten. Jetzt habe ich es ausgebaut und gemessen, wie viel Belag das man dann noch drauf hat. Ich zeige es euch schnell. Das ist der originale Belag. Man sieht es auch schön, dass er da so ein bisschen angefasert ist. Und das hier, schön blau, der Endless-Belag. Ich weiss nicht, wie gut dass man es sieht. Aber sie sind noch recht ähnlich drauf. Ich habe es schnell gemessen. Ich habe einfach die Vorderachse jetzt aus und ich habe alle schnell gemessen. Der Originalbelag hat, ich hoffe, ihr seht es, es sind rund 14,5. Es sind alle rund 14,5 mm. Die einen haben 14,4, die anderen 14,55 oder 4,45. Irgendwo dort umeinander. 14,5 ungefähr. Die Endless-Beläge. Haben alle etwa 13,5 mm. Das bedeutet, obwohl er 5'500 Kilometer drauf hat, zweimal Rennstrecke und wirklich müssen etwas tun fürs Geld, haben wir gerade mal 1 mm. Über alle 4 Klötze sind es rund 1 mm. Bei den einen sind es 0,8, bei den anderen sind es 1,2 mm. Aber bei allen ungefähr 1 mm weniger Belag drauf. Also das ist extrem. Also, da hätte ich wirklich selber nicht gedacht. Also die Klötze sind noch, die sind also die von der Endless. Nach 5'500 Kilometern sind praktisch noch neu. Es ist wirklich nicht viel ab. Es sind vielleicht 2-3 mm, wenn überhaupt. Sind es gebraucht, also ist wirklich nicht viel passiert. Hingegen haben die originalen Klötze nur schon mit
dem bisschen fahren, wo ich bis jetzt ohne Rennstrecke schon ein bisschen etwas müssen abgeben musste. Die originalen Klötze schon auf der Rennstrecke gefahren sind, die wissen das. Die haben da auch schon mitbekommen. Ja, das ist eigentlich schon alles. Mit dem wollte ich einfach zeigen, Endless kostet zwar ein paar Franken mehr wie die Originalen. Sie heben aber, wie der Name schon sagt, ewig. Ja, ewig werden sie auch nicht heben. Irgendwann sind auch die drin. Aber sie heben sehr, sehr viel länger. Und das war es auch schon wieder gewesen. Jetzt kommt noch das Video vom Bund mit Miltech und der HJS Downpipe. Tönt echt gut. Ich habe HJS auch schon drin. Einfach da nochmal kurz zum Retro. Das Ganze wird nicht viel lauter, aber er ist jetzt etwa gleich schnell wie mit der Box. Also ohne Box mit der HJS ist er fast gleich schnell wie mit der Box. Ohne Downpipe. Mit Box und Downpipe habe ich noch nicht gemessen. Für das muss ich mal auf die Rennstrecke. Das wäre es von diesem Video. Schön, dass ihr dabei gewesen. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.